Ja, servus liebe Kinderautoren, schön, dass ihr wieder bei uns seid. Heute wollen wir draußen mal etwas ganz Besonderes kochen. Schokobananen und so Dinge sind ja eher für sehr simple Geister etwas. Wir wollen hier etwas ganz Besonderes machen, sage ich da drinnen. Dreimal dürft ihr raten, was es ist, schaut's mal rein. Tja, was wird es wohl sein? Etwas, was die meisten von euch an Silvester oder Weihnachten essen, genau, ein Fondue. Das habe ich zu Hause selber vorbereitet. Das Rezept verrate ich euch später. Und das werden wir jetzt hier am offenen Feuer machen mit den Kindern. Wir machen auch schon Stockbrot dazu. Und anstatt damit mit Brotstückchen, die man am Spieß aufgespießt hat, reinzustacheln, nehmen wir jetzt das frische Stockbrot her und werden jetzt dann das Fondue am Feuer erhitzen. Okay, währenddessen würde ich vorschlagen... Zuerst richten wir kleine Späne her. Dazu sind entweder Taschenmesser oder jetzt in dem Fall die Reims Force Brook, weil hervorragend geeignet. Hallo. Und mit dem Feuerstarter starten wir unser Feuer. Der Nikolaus ist mitgenommen. Im Sack gepackt. Oh je, hier war Speerweitwurf. Ja. Hallo. Warum ist da Brot in der Tasche? Und Schnittwache. Wir bauen jetzt langsam das Feuer auf. Dazu braucht es natürlich entsprechenden Zug. Und wichtig auch, wenn ihr fertig seid mit dem Grillen und draußen kochen, bitte die Feuerstelle wieder ordentlich herrichten, so wie ihr sie gefunden habt. Und auch, dass auch keine Gefahr von einem Waldbrand ausgeht. Aber das macht ihr doch sowieso, oder? Ich sag's mit Nero, es brennt und wir können jetzt loslegen und das Fondue holen. So, und hier wird der Stock fürs Stockbrot fachmännisch vorbereitet. So, und hier wird das Stockbrot vorbereitet, der Teig ist schon fertig und wird jetzt dann um den Stock gleichmäßig gewickelt. Voilà! So, und hier seht ihr schon, das Stockbrot ist am Rösten, nie direkt über die Flammen halten, sondern ein bisschen drüber. Und das Ganze wird ganz munter. Ich stelle jetzt unseren Topf mit dem Fondue, das ich zu Hause vorbereitet habe, ans Feuer und warte, dass das Ganze jetzt schmilzt. Aber bitte nicht kochen, weil sonst kriegt ihr nie wieder den Topf sauber. Ja, ihr seht schon oben am Rand, das Fondue wird langsam flüssig und wir können gleich mit dem Essen loslegen. Ich freue mich. Unser alkoholfreies Fondue ist jetzt flüssig und ich tauche zum ersten Mal das Stockbrot, das frische rein. Ah, das schaut schon hervorragend aus. Also ich freue mich auf diesen Genuss vom Lagerfeuer. Schaut, so liebe Kinderautoren, schaut's mal her. Mein Käsefondue am Stockbrot, feiner. Achtung mit Spülmittel, weil das würde der wahrscheinlich auch trinken. Geht's wirklich nicht. Das ist nicht ohne Alkohol und alles gemacht, das Fondue. Hervorragend. Und sowas jetzt am offenen Feuer wieder drüben. Ist eine super Sache, kommt wirklich besser als so schnöde Schokobananen oder andere Sachen. Fondue am Stockbrot, wer hat das schon gemacht? Eine tolle Idee für euch. Das genaue Rezept, alkoholfrei, verrate ich euch auf kinderautor.de. Ihr dürft gerne vorbeischauen bei uns, uns liken oder unseren YouTube-Kanal abonnieren. Ich freue mich, euch wieder zu sehen. Bis dahin, Pfirting, Servus, euer Olli.